Eh bien, nous pouvons délibérer. Je passe directement la parole à Monsieur le Conseiller fédéral Parmelin, que je salue, notre vice-président du Conseil fédéral. Vous avez la possibilité de travailler avec nous la première partie de ce matin. Oui. Nous arrivons à la première affaire de l'ordre du jour, 19-020, loi sur le service civil. Le rapporteur de la Commission est M. Dietli. Vous avez la parole. Ja, Herr Präsident, Herr Bundesrat, jetzt sind wir in der ersten Runde der Differenzbereinigung. Um was geht es kurz zusammengefasst beim Zivildienstgesetz, damit wir die Basis wieder haben zum Verständnis der Differenzbereinigung? Mit der Revision des Zivildienstgesetzes soll 3 problematischen Phänomenen entgegengewirkt werden, welche zur Gefährdung der Armeebestände beitragen, nämlich erstens demjenigen der hohen Zahl der Zulassungen an sich, zweitens demjenigen der hohen Zahl von Armeeangehörigen, die nach bestandener RS aus Formationen der Armee zum Zivildienst abgehen, und drittens demjenigen des Wechsels von Fachspezialistinnen und Fachspezialisten sowie Kadern der Armee zum Zivildienst. Dazu hat der Bundesrat verschiedene Maßnahmen vorgeschlagen. Beide Räte haben im Rahmen der Erstberatung an 6 von 8 Maßnahmen zugestimmt und eine Maßnahme abgelehnt, nämlich jene, welche Auslandeinsätze für den Zivildienst nicht mehr ermöglichen soll. Es besteht eine einzige Differenz, nämlich zur vorgeschlagenen Maßnahme Nummer 2, die sogenannte Wartefrist. Diese Wartefrist bedeutet, für eingeteilte Angehörige der Armee mit bestandener RS gilt eine Wartefrist von 12 Monaten zwischen Gesuchseinreichung und Zulassung mit der Pflicht, während dieser Wartefrist weiterhin Militärdienst zu leisten. Der Ständerat hat dieser Maßnahme zugestimmt, der Nationalrat hat sie abgelehnt. Betroffen von dieser Differenz sind die 3 Artikel 17, 17a und 18 Absatz 3. Ihre Kommission beantragt Ihnen mit 10:3 Stimmen am Entscheid des Ständerates festzuhalten, also eine Wartefrist von 12 Monaten einzuführen. Eine Minderheit beantragt Ihnen, dem Nationalrat zu folgen, also die Maßnahme mit der Wartefrist abzulehnen. Ich begründe Ihnen den Antrag der Mehrheit. Der Sprecher der Minderheit wird nachher seinen Antrag begründen. Warum festhalten? Die Armee muss sich auch nach der RS um alle potenziellen Abgänger in den Zivildienst individuell bemühen können. Dafür braucht sie Zeit, jeden Fall konkret zu behandeln, um im Dialog auch individuelle Lösungen für den Weiterverbleib in der Armee finden zu können. Außerhalb des WK ist niemand verpflichtet, einer Einladung für ein Gespräch zu folgen. Die Wartefrist von 12 Monaten beinhaltet in der Regel einen WK. Dort sind die Leute physisch präsent und spätestens dann können entsprechende Lösungen mit den Betroffenen diskutiert werden. In der Praxis wurde festgestellt, dass Leute zum Zivildienst wechseln nach bestandener RS, weil zum Beispiel das Datum des WK nicht passt und das Dienstverschiebungsgesuch von der Armee nicht bewilligt wurde. Oder weil sie persönliche Probleme mit einzelnen Vorgesetzten hatten oder mit der Waffengattung, bei der sie eingeteilt sind. Oder dass der Militärdienst zeitlich sehr ungünstig liegt. Hier soll die Armee die Möglichkeit haben, mit den Betroffenen andere Lösungen zu finden. In den Rekrutenschulen wird dieses Vorgehen übrigens bereits erfolgreich praktiziert. Dort zeigt die Erfahrung, dass viele unter geänderten Voraussetzungen bereit sind, weiterhin Militärdienst zu leisten. Die Kategorie, die der Armee am meisten wehtut, sind diejenigen Leute, die für teures Geld ausgebildet wurden, nämlich Spezialisten oder Kaderleute.
Ihr Weggang erzeugt in den WK-Verbänden Kollateralschäden. Es geht also mit der Wartefrist nicht um eine Schikane, sondern um die Möglichkeit, individuelle Lösungen zu finden. Zudem wird damit sichergestellt, dass Leute, die eine RS absolviert haben, nicht im Affekt plötzlich wechseln, sondern es sich gut überlegen, welches der richtige Weg für den Betroffenen ist. Ihre Kommissionsmehrheit beantragt Ihnen, am Beschluss des Ständerates festzuhalten. Die Minderheit wird vertreten durch Ständerat Zopfi. Herr Präsident, Herr Bundesrat, meine Damen und Herren! Im Namen der Minderheit ersuche ich Sie, dem Nationalrat zu folgen und auf die Wartefrist von 12 Monaten zu verzichten. Geschätzte Kolleginnen und Kollegen, wir haben es hier mit der letzten Differenz zum Nationalrat zu tun. Und bei allem Verständnis, dass sich die Armee über den Verlust von ausgebildeten Soldaten beklagt, diese Maßnahme scheint mir nicht angemessen. Ich habe selbst Militärdienst geleistet, viele Jahre als Richtstrahlgerätemechaniker und zusätzlich 12 Jahre als Richter an Militärgerichten. Sie können mir sicher das eine oder andere unterstellen, aber sicher nicht, dass ich die Armee aushöhlen will. Ich war stets motiviert, diesen Dienst zu leisten, da ich überzeugt war, mit meiner Tätigkeit eine sinnvolle Aufgabe zu erfüllen. Aber ich habe auch viele Freunde und Bekannte, die sich aus Gewissensgründen für den Zivildienst entschieden haben. Und ich muss Ihnen sagen, das sind nicht einfach Drückeberger. Abgesehen davon, dass sie ein gesetzliches Recht ausüben und wir glücklicherweise niemanden mehr in die Armee zwingen, haben sich viele auch dafür entschieden, weil sie schlicht den Sinn der Armee nicht mehr sahen. Und das nicht nur aus ideologischen Gründen, sondern auch wegen dem, was sie erlebt haben. Zudem dürfte es doch klar sein, dass solche Gewissenskonflikte jederzeit auftreten können. Wie hält man nun einen Teil dieser Leute oder die, welche bereits die Rekrutenschule absolviert haben, in der Armee? Das ist sicher nicht so einfach zu beantworten. Aber was meiner Meinung nach sicher nichts nützt oder mindestens nicht nachhaltig ist, ist die vorliegende Maßnahme. Denn ganz ehrlich, eine Wartezeit von einem Jahr ist doch schlicht und einfach eine Schikane. Haben Sie wirklich das Gefühl, dass jemand, der Gewissenskonflikte hat, in diesem Jahr plötzlich die Liebe zur Armee entdeckt? Haben Sie wirklich das Gefühl, dass man ein ganzes Jahr braucht, um das Gespräch mit jemandem zu suchen, der sich schon entschieden hat, in den Zivildienst zu wechseln? Und haben Sie wirklich das Gefühl, dass jemand, der sich ohnehin über Leerläufe und Schikanen nervt, sich davon beeindrucken lässt? Ich meine, dass diese Maßnahme überdeutlich zum Ausdruck bringt, mit was wir nicht mehr weiterkommen, wenn wir diese jungen Leute für die Armee motivieren wollen, mit Repressalien und Schikanen. Ich wünsche mir, dass die Armee ihre Hausaufgaben so macht, dass mindestens diejenigen, die sich schon einmal für sie entschieden haben und die RS absolvierten, dabei bleiben. Das geht aber, wie schon gesagt, nicht mit Schikanen. Ich glaube auch nicht, dass man eine Wohlfühloase schaffen muss, denn das ist der Zivildienst beileibe auch nicht. Lassen wir also Schikanen bleiben, konzentrieren wir uns auf echte Maßnahmen. Oder um es anders zu sagen, wenn man eine Option besser machen will, dann löst man das nicht, indem man einfach die Alternative schlechter macht. Um noch etwas positiver abzuschließen, ich kenne auch einige junge Leute, die jetzt in der RS sind und durchaus motiviert sind, und ich meine, dass die WEA Verbesserungen gebracht hat. Die Armee ist doch auf dem richtigen Weg. Wir haben es auch deshalb nicht nötig, die Zivildienstleistenden als Drückeberger zu betrachten und so eine Maßnahme zu beschließen. Ich ersuche Sie also, dem Antrag der Minderheit zu folgen und die Differenz zum Nationalrat zu beseitigen. Das Wort ist frei für die Mitglieder der SiK. Herr Ständerat Burkhardt. Herr Bundesrat, geschätzte Kolleginnen und Kollegen, ich beantrage Ihnen gemäß dem Sprecher der Kommission um Festhalten am Beschluss des Ständerates. Lassen Sie mich ganz kurz diese letzte Differenz einordnen. Wir haben eine Zweckbestimmung in diesem Gesetz. Diese Zweckbestimmung wird in Artikel 1 definiert und heißt: Militärdienstpflichtige, die den Militärdienst mit ihrem Gewissen nicht vereinbaren können, leisten auf Gesuch hin einen längeren, dauernden zivilen Ersatzdienst. Die Gewissensprüfung, wir wissen es, wurde zwar am 1. April 2009 abgeschafft, das heißt aber nicht, dass der grundsätzliche Wechsel vom Militärdienst in den Zivildienst nicht einen Gewissensgrund haben muss. Immerhin haben wir auch in der Bundesverfassung festgehalten,
dass es eine allgemeine Wehrpflicht gibt. Herr Kollege Zopfi, das ist eine verfassungsrechtliche Pflicht. Jetzt haben wir die Situation, und damit sind wir konfrontiert, dass die Bestände unserer Armee ein veritables Problem haben. Das akzentuiert sich im Übrigen auch. Wir haben damit 3 Möglichkeiten, darauf zu reagieren. Erstens, wir können schauen, dass die Militärdienstpflichtigen länger im Dienst sind. Zweitens, wir können bei den medizinischen Abgängen die Schraube enger ziehen. Dann würden wir über die differenzierte Militärdiensttauglichkeit sprechen. Oder wir können bei den Abgängen eben über die Schiene des Zivildienstgesetzes die Schraube etwas enger ziehen. Ich bin der Auffassung, wir müssen bei allen 3 Punkten ansetzen. Bei den Änderungen, die wir jetzt besprechen, in Artikel 17, 17a und 18 Absatz 3 geht es ja darum, dass die Gesuchsteller, die aus der RS und vor ihrer Einteilung in die Armee ein Gesuch stellen, jedoch noch im Verlauf des Zulassungsverfahrens eingeteilt werden, einer Wartefrist von 12 Monaten abwarten müssen. Dabei geht es im Wesentlichen, der Kommissionssprecher hat es gesagt, um diejenigen, die nach Absolvierung der RS in den Zivildienst wechseln wollen. Wem es, geschätzte Kolleginnen und Kollegen, aus Gewissensgründen wichtig ist, dass er die Armee verlassen kann, und dabei geht es ja bei diesem Gesetz um Gewissensgründe, dem kann man zumuten, dass er 12 Monate Wartefrist abwarten muss. Es mag ja Leute geben, die nach Absolvierung der RS feststellen, dass sie einen Gewissensgrund haben, um nicht weiter Militärdienst zu leisten. Viele, das muss man aber attestieren, wählen diesen Weg, weil sie nachher keinen längeren Zivildienstpflicht mehr unterliegen, erstens. Und zweitens, weil sie den Einsatz nicht mehr in einem sogenannten Schwerpunktprogramm Pflege, Betreuung, Umweltschutz, Landwirtschaft oder Naturschutz leisten müssen. Sie haben nachher alle möglichen Betätigungsfelder, können dort natürlich den Dienst entsprechend auf ihre späteren Karriereplanung abstimmen. Das mag ich ja jedem Einzelnen gönnen, aber denken wir daran, sowohl der Militärdienst wie auch der Zivildienst ist eine Leistung, die zu erbringen ist gegenüber Staat und Gesellschaft, und das steht im Vordergrund. Dazu kommt, dass diese Wechsel dann stattfinden, wenn sie lange und teuer ausgebildet wurden, wenn sie einsatzfähig wären für unsere Armee, und entsprechend natürlich geht diese Investition in Anführungs- und Schlusszeichen der Armee dann auch verloren. In diesem Sinne, geschätzte Kolleginnen und Kollegen, bitte ich um Zustimmung zur Mehrheit. Denken wir daran, es geht um einen verfassungsmäßigen Grundsatz, es geht um den zivilen Ersatzdienst aus Gewissensgründen, und diejenigen, denen aus Gewissensgründen wichtig ist, dass sie wechseln können, denen können 12 Monate Wartefrist zugemutet werden. Das Wort hat Herr Ständerat Salzmann. Herr Präsident, Herr Bundesrat, geschätzte Kolleginnen und Kollegen! Lassen Sie mich bitte auch noch etwas sagen als ehemaliger Bataillonskommandant und Kompaniekommandant und jetzt Dienstpflichtiger im Heeresstab. Ich möchte einen Punkt ausräumen, den Kollege Zopfi in den Raum gestellt hat. Es geht nicht darum, dass wir sagen, das sind Abschleicher. Das ist überhaupt nicht die Frage. Wir haben aber mit unserer Gesetzgebung die Möglichkeit gegeben, dass es praktisch freiwillig ist, Zivildienst zu leisten. Und unser Auftrag ist es, die Verfassung umzusetzen und den Militärdienst, die Wehrpflicht sicherzustellen im Interesse der Sicherheit unseres Landes. Um das geht es. Wenn wir jetzt den Jugendlichen natürlich ein Angebot machen, wie es nun besteht, verstehe ich jeden, der sich entscheidet, diesen Weg zu gehen, weil es der Weg des geringen Widerstandes ist, besser in seine Lebensplanung passt und so weiter. Und das hat gar nichts mit Schikane zu tun. Das hat nur damit zu tun, dass die Politik eben jetzt Maßnahmen ergreifen muss, um den Bestand der Armee zu sichern. Das ist alles. Und deshalb bitte ich Sie inständig, wirklich am Entscheid des Ständerates festzuhalten. Besten Dank. Das Wort hat Herr Ständerat Josic. Herr Präsident, Herr Bundesrat, Kolleginnen und Kollegen! Ich verstehe die Anliegen der Kollegen Burkhardt und Salzmann absolut, und das ist ja auch das Ziel dieser Revision, nämlich zu gewährleisten, dass diejenigen, die in den Zivildienst wechseln,
das tun, weil sie Gewissenskonflikte haben. Und das sagt Herr Burkhardt nicht ganz zu Unrecht. Wer einen solchen Gewissenskonflikt hat, dem kann man auch zumuten, 12 Monate zu warten. Nur die Frage ist, warum muss man ihm zumuten, 12 Monate zu warten? Es gibt keinen ersichtlichen Grund und deshalb, glaube ich, bringen Sie die ganze Vorlage mit dieser Einschränkung in Gefahr. Oder der einzige Grund, es gibt für mich 2 Gründe, warum man diese 12-Monatsfrist vorsehen kann. Das eine ist schikanös, indem man sagt, wir setzen die Hürde einfach noch höher, damit es noch schwieriger wird, um eben diejenigen, die einfach so gehen möchten, um das denen noch unangenehmer zu machen. Nur sie machen es damit eben auch denjenigen unangenehm, die berechtigterweise in den Zivildienst wechseln. Oder auf der einen Seite sagen sie, es gibt Leute, die haben Gewissenskonflikte, die äußern ihre Gewissenskonflikte und stellen ein Gesuch. Und mit dieser Vorschrift zwingen sie 12 Monate weiter dienstpflichtig zu sein. Auch wenn sie anerkanntermaßen einen Gewissenskonflikt haben, müssen sie noch 12 Monate verbleiben. Und damit sagen sie, das zwingen wir denen auf, um alle anderen gewissermaßen abzuhalten. Und deshalb ist es schikanös. Und der zweite Grund, und den erachte ich als durchaus legitim, ist, wenn Sie sagen, wir wollen nicht, dass die Leute zu schnell, einfach so aus einer Frustration heraus in den Zivildienst wechseln. Das ist in Ordnung und da können Sie auch durchaus ein Gespräch noch führen, aber Sie brauchen nicht 12 Monate, um ein klärendes Gespräch zu führen. Das könnte man auch kürzer machen. Und deshalb glaube ich, diese Vorschrift, geschätzte Kolleginnen und Kollegen, die lässt sich in einem Abstimmungskampf gegenüber der Bevölkerung schlicht und ergreifend nicht erklären, außer dass sie als Schikane wahrgenommen wird. Und deshalb empfehle ich Ihnen im Sinne der gesamten Vorlage, hier diese letzte Differenz auszuräumen. Das Wort ist weiter frei für die Mitglieder der SiK, des Rates. Herr Bundesrat Parmelin, Sie haben das Wort. Merci, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil des États. Monsieur le Conseiller aux États, Burkhardt a rappelé l'essence même des dispositions qui fondent le droit à un service civil pour motif de conscience. Je ne vais pas y revenir. J'aimerais tout d'abord vous rappeler que l'un des objectifs principaux de la révision de la loi sur le service civil, c'est de diminuer considérablement les départs de militaires instruits vers le service civil. Et le Conseil fédéral estime que le délai d'attente proposé, conjugué à la mesure numéro 1, qui a déjà été acceptée, est ce qui devrait influencer le plus l'évolution du nombre des admissions au service civil. Pour mémoire, la mesure numéro 1 prévoit un minimum de 150 jours de service civil. Elle a été acceptée par les 2 chambres. Les mesures 1 et 2 ciblent les problèmes généraux de l'exécution du service civil. Appliquées ensemble, elles devraient permettre une réduction substantielle du nombre des admissions, en particulier des militaires instruits et incorporés. Rappelons ensuite que le délai d'attente de 12 mois prévu par la mesure numéro 2 ne s'applique pas aux personnes qui ne sont pas encore incorporées dans l'armée. Für Personen, die noch nicht in die Armee eingeteilt sind, gilt die Wartezeit von 12 Monaten, gemäß Maßnahme 2 nicht. Je rappelle enfin que ce délai d'attente de 12 mois ne s'applique pas non plus en cas de service actif ou de service d'appui. L'essence du droit constitutionnel d'effectuer un service civil de remplacement est dès lors conservée, préservée. En 2019, 2018 militaires instruits et incorporés ont été admis au service civil. Parmi eux, il y avait 408 cadres et un grand nombre de spécialistes et de militaires ayant suivi une formation spéciale. Le léger recul du nombre de transferts de l'armée au service civil après l'école de recrue, voire après avoir effectué une partie des cours de répétition, est certes positif. Cela étant, malgré le recul de ce nombre de moins de 2%, ces transferts restent en chiffres absolus fréquents. Chaque départ de militaires instruits
porte atteinte à la qualité du service d'instruction. De plus, chaque départ affaiblit la disponibilité opérationnelle de l'armée et surtout de l'engagement de notre armée. Il faut bien se rendre compte que dès le départ, le nombre de personnes incorporées est particulièrement lourd de conséquences aussi pour le contribuable et pour l'instruction de l'armée lorsque celles-ci ont suivi une formation de spécialistes ou de cadres. Les formations, mesdames et messieurs, demandent un temps d'investissement considérable et coûtent aussi beaucoup d'argent. Le délai d'attente de 12 mois, tel qu'il est prévu par la mesure numéro 2, est nécessaire pour que l'armée puisse étudier et, le cas échéant, mettre en œuvre des mesures individuelles permettant aux militaires concernés de continuer à faire du service militaire. Cela peut être un changement d'incorporation, cela peut être le report d'un cours de répétition à une date ultérieure, pour prendre 2 exemples. Souvent, après discussion, respectivement après négociation, les requérants contactés par l'armée acceptent un changement d'affectation. Maintenant, j'aimerais peut-être répondre un peu brièvement à quelques arguments qui ont été avancés contre la mesure proposée. Le délai d'attente fixe de 12 mois s'explique par le rythme annuel des cours de répétition. En dehors de ces cours, et c'est important, les militaires n'ont aucune obligation de donner suite aux demandes de discussion de l'armée. L'obligation d'entrer en service et d'effectuer les cours de répétition est par conséquent indispensable pour pouvoir établir le dialogue. Ce n'est pas un aspect chicanier, c'est un aspect concret, réel, qu'il faut avoir à l'esprit. L'armée peut et doit naturellement veiller à ce que ce dialogue intervienne dès l'entrée en service des militaires concernés. Et en fonction de la situation, un commandant de compagnie peut ensuite ordonner la libération immédiate du cours de répétition pour des raisons administratives. Cela peut se faire, par exemple, quand les clarifications ayant trait à la responsabilité d'effectuer d'autres services au sein de l'armée nécessitent plus de temps. L'armée peut également aussi faciliter la clarification de la situation avant l'entrée en service pour les cours de répétition. Un dialogue avec le militaire concerné peut clarifier la possibilité d'autres services envisageables au sein de l'armée. Le recours à une procédure pragmatique pour clarifier la situation permet donc de tenir compte suffisamment de la crainte que les militaires confrontés à un conflit de conscience après leur incorporation dans l'armée restent astreints au service militaire jusqu'à l'échéance du délai d'attente. Les frais administratifs engendrés par la mesure sont justifiables. Les charges que le TIVI devrait assumer sans délai d'attente fixe seraient considérablement plus élevées. La mesure, du point de vue du Conseil fédéral, n'est pas arbitraire et ne constitue pas une chicanerie ou un obstacle administratif inutile. Sur la base de ce qu'on observe dans la réalité concrète, la large palette d'activités disponibles au sein du service civil, les avantages qui pourraient en résulter pour des études de master semblent être l'une des raisons principales pour le passage au service civil. La mesure est par conséquent appropriée et justifiable, notamment afin de lutter contre les transferts opportunistes du service militaire au service civil entre les études de bachelor et de master. Elle vise en outre à réduire le nombre de demandes d'admission déposées à la suite du refus par l'armée de reporter un cours de répétition. Abschließend gilt es noch einmal zu betonen, dass insbesondere von der vorgeschlagenen Wartefrist zusammen mit Maßnahme Nummer 1, einer Minimalzahl von 150 Zivildiensttagen, die größte Wirkung auf die Entwicklung der Zulassungszahlen zu erwarten ist. In Kombination sollen sie eine substanzielle Reduktion der Zulassungen bewirken, insbesondere von ausgebildeten und eingeteilten Armeeangehörigen. Pour toutes ces raisons, je vous invite, comme le propose la majorité de votre commission, à confirmer votre décision de soutenir la mesure numéro 2 du projet du Conseil fédéral. Das Wort wird nicht mehr beansprucht. Wir bereinigen insgesamt mit einer Abstimmung die Differenzen beim Artikel 17. Dabei sind auch betroffen 17a Absatz 1 und 1 bis sowie 18 Absatz 3 und 83 folgende 83f Absatz 1.
Ja bedeutet Zustimmung zur Mehrheit, Nein bedeutet Zustimmung zur Minderheit. Zopfi. Wir stimmen ab. Ja. Sie haben der Mehrheit zugestimmt mit 31 Ja und 13 Nein. Das Geschäft geht zurück an den Nationalrat. Wir kommen zum Geschäft 19.035, Arbeitslos.